الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
इस वक्त मैं हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के Ich werde heute पेश करूंगा। einige Zitate des verheißenen Messias al-Islam vorstellen, in denen er über das Wesen Gottes erklärt hat, was das Wesen und der Rang Gottes sind मालिक und welche Mächte und Kräfte er besitzt गाना होने का मुकाम है। und was die Einheit Gottes bedeutet, ebenso, जो तमाम dass er alleine es ist, welcher der Schöpfer jeglicher Schöpfung ist. Alles wird vergehen außer के ihn. कायनात के Und der verheißene Messias al-Islam hat auch erläutert, welche Wege es gibt, um den Gott dieses Universums zu erlangen, nämlich der einzige Weg ist der Weg durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mit dem man Gott erlangen kann, jenes Wesen, welches in seiner Schönheit und Güte niemand ihm gleich ist. खालिस होकर Wenn man die झुकना जरूरी है। Manifestationen, die खालिस होकर झुकना जरूरी है। उसकी इबादत बजा लाना Erscheinungen Gottes sehen möchte, muss man ihn anbeten, vor ihm niederknien, अगर ये हालत होती है ihn suchen. Dann wird Allah, wenn er diesen Zustand des Menschen sieht, wird Allah zu dem Menschen hinrennen und आपने बड़े दर से den Regen seiner Segnungen auf ihn खुदा से ताल्लुक जोड़ो herabsenden. ताकि Und der verheißene Messias al-Islam sagte auch, dass ihr so euch Gott verbinden solltet, damit ihr in dieser Welt und im Jenseits erfolgreich seid. वो खुदा An einer Stelle hat der verheißene Messias al-Islam über die Bedeutung Allahs, über die Bedeutung Gottes, welcher der Gott des ganzen Universums ist und im Islam vorgestellt wurde. कि खुदा Zu diesem Thema hat der verheißene Messias al-Islam gesagt, Gott ist das Licht der Himmel und der Erde. और पस्ती में नजर Das heißt, jedes Licht, welches in Höhen und Tiefen zu sehen ist, ob in Seelen oder खा अर्जी है in Planeten oder individuelles Licht oder irdisches oder खारिजी है यानी हर किस्म materielles oder spirituelles, jegliches Licht जो जिस्मों में kommt von Allah, denn er ist die Quelle jeglichen Lichtes, उनमें नजर आता है welches man ताला की als Schönheit, als Körper, als Seele sehen kann. बाज Das alles kommt von Gott खास आदमी होती की खूबियां हैं उनमें नजर आती हैं und es gibt besondere Menschen Gottes, die dieses Licht ausstrahlen. Es gibt verborgene Schönheiten, es gibt offenkundige Schönheiten, es gibt geistige Schönheiten, es gibt verborgene Schönheiten, जारी होती है die man sehen kann oder auch nicht. Jegliche Schönheit फरमाया उसी के फैज का आती है entspringt aus dem Licht Gottes und ist eine Gabe des Lichtes Gottes und der Segnung Gottes. चीज पर मुहित Der verheißene Messias sagte, और कोई उसके dass der Segen Allahs umfasst jedes Ding und nichts ist von seinem Segen की खूबियां नजर आती हैं ausgenommen und ausgeschlossen. जहाँ Also alle schönen Dinge, die man in der Welt beobachten kann, alle guten Dinge, jegliches Gute, was dem Menschen nützlich ist, alles entspringt dem Segen, dem allgemeinen Segen Gottes. फरमाया कि वही तमाम फ्यूज का मबदा है Und niemand ist von diesem Segen ausgeschlossen. Der verheißene Messias sagt, er ist die Quelle jeglichen Segens und die Ursache aller Ursachen und die Quelle aller Gnaden. से Von ihm entspringen jegliche Segnungen. सबब और जरिए Er वही ist है die Ursache jeglichen Lichtes जहाँ से und er allein ist es, रहमतों की aus dem उसी की हस्ती die Quellen der Gnade hervorspringen. Sein Wesen
उसी की हस्ती हकीकी ist तमाम आलम की क़य्यूम और तमाम ज़ेर ज़बर की पनाह है, यानी तमाम jenes Wesen, welches das ganze Universum am Leben hält, जो भी इसमें welches die ganze Welt am Leben hält und alles, was darin ist पैदा हो रही हैं, und lebt und sich verändert, वही है जिसने हर एक geschieht चीज़ को aus seinem से Ursprung. बाहर निकाला। Er ist es, welcher alles, अंधेरों में पड़ी हुई चीजें थी, उनको बाहर was in Finsternissen lag, निकाल वजूद बख्शा। hervorbrachte und ihnen ein Wesen gab. वजूद नहीं है कि जो फी हद ज़ाते Ohne ihn gibt es kein और कदीम हो, Wissen, kein Wesen, welches इसके अलावा कोई हस्ती नहीं है, कोई वजूद नहीं जो अपनी ज़ात में kein anderes Wesen, welches in sich genommen, für sich genommen das Recht hat, या उससे von ewig zu sein बल्कि खाक और फलाक oder और seiner Segnung ausgeschlossen zu sein. शजर और हजर और Vielmehr ist alles, was in den Himmeln und auf Erden ist und die Tiere und die Menschen und Körper und Seelen ये दुनिया, existieren aufgrund seiner Gnade. आसमान भी, Auch unsere Welt, in der wir leben, den Himmel, den wir sehen, die Tiere, die Steine, die Gesteine, die Bäume, die Körper, die Seelen, alles वजूद में फिर existiert nur aufgrund के वाहिद der Gnade शरीक होने के बारे Gottes. में Dann sagt der verheißene Messias al-Islam über die Einheit Allahs, über die Einheit Gottes. कि शिरक Der verheißene Messias al-Islam sagt, हुए हसर अकली चार किस्म पर है। कभी शिरकत अदद में होती है, कभी es मर्तबे gibt 4 Arten von Beigesellung. में और तासीर में। सो इस सूरत में इन चार किस्मों In seinen Fähigkeiten, in seinem Wesen, सूरह इखलास में इन also चार in der Surat al-Ikhlas sind diese 4 Arten der Beigesellung erwähnt und Gott ist von allen 4 erhaben, एक है, दो या तीन wie in dieser Sure gesagt wurde, denn er ist 1, nicht 2 oder 3. Er ist Samad, जिले होने also in seinem Wesen unabhängig von जुज इसके irgendeinem anderen Wesen. मुमकिनुल वजूद Und außer ihm, खालिक ज़ात है। alles, was existiert und existieren kann, थोड़ा सा मुख्तसरन इनकी वजाहत कर es gibt auch einige schwierige Wörter, sagt Huzur, und ich werde diese erklären. हरदम मोहताज हैं, Der verheißene Messias sagte, alles उसका कोई बेटा नहीं ist von ihm abhängig. Er ist Lam Yalid, das heißt, er hat keinen और वो लम युलद Sohn, denn sonst würde er ihm beigesellt werden. Noch wurde er geboren, er hat keinen Vater, और वो लम damit man ihm jemanden beigesellen könnte. Und er ist बराबरी करने वाला नहीं। तब Lam Yakullahu Kufuwan, das heißt, niemand kommt ihm gleich in seinen सो Taten, das heißt, auch in seinen Taten kann niemand ihm ähnlich oder gleich sein. खुदा ताला चारों की Das heißt, dadurch wurde erklärt, dass Allah सजा है। von allen 4 Arten von Beigesellung rein und frei ist. Und er ist इसमें Wahdahu la Sharik, der Einzige, neben dem es niemanden gibt. मुनसर है। Also es gibt 4 Arten von Beigesellung, die man sich ausdenken kann. In die Beigesellung der Zahl, also das heißt, dass es mehr als einen gibt. मुताबिक हो 1 2 3 4 5 Das ist die erste Art, दूसरे dass es 1, 2, 3, 4 oder 5 gibt. Zweitens, तीसरे was den Rang Gottes angeht, gibt es, das ist die zweite Art der Beigesellung. Drittens, die Familie. Und viertens, die Fähigkeit oder die Kraft, etwas zu tun. फरमाया कि अल्लाह ताला Diese 4 Arten der Beigesellung gibt es. Und der verheißene Messias sagt, Allah ist frei von jeglicher Art dieser 4 Arten von Beigesellung. Das wurde in dieser Sura erklärt. Er ist Ahad. दो तीन Er ist चार नहीं der eine und der Einzige. हो सकता है। Es gibt nicht 2, 3 oder 4 Götter, sondern nur einen. यानी Er ist Samad. जिसकी जरूरत Das heißt, मखलूक को है। er ist es, er ist das Wesen, welches von allen anderen Wesen benötigt wird, und er benötigt niemanden. तो उसी की तरफ Alle Wesen brauchen ihn और जाया जाना und wenden sich an ihn, wenn sie etwas brauchen. वही है जो इस बात का हकदार है कि उसकी तरफ Er जाया ist es, जाए der alleine das Recht hat,
कोई और dass man zu ihm geht. जरूरत पूरी करने वाला करने के लिए Kein anderes Wesen उसके बराबर नहीं है। ist ihm gleich. वजह क्या है? बराबर क्यों नहीं है कोई वजूद Warum? जो जरूरतें पूरी कर सके? वजह ये Warum kann kein anderer कि उसके diesen अलावा Platz हर चीज einnehmen? वजूद Der में verheißene आ Messias sallallahu alaihi wasallam sagt, सकती है। लेकिन खुदा ताला हमेशा alles जिंदा है andere और रहेगा muss geschaffen werden. और फिर हर चीज को फना Muss geschaffen werden, aber Allah ist ewig. Und alles andere ist vergänglich. यानी Wird vergehen, wird sterben. जो मखलूक है Alles, was existiert, ist eine Schöpfung, लेकिन खुदा ताला welche हमेशा से geboren wurde und welche vergehen wird. Doch Allah बस बवजह ist ewig und wird ewig bleiben. पैदा होने और हलाक होने के बाकी मखलूक आर्जी है। Das heißt, alle anderen Geschöpfe sind vergänglich. और जो आर्जी और Sie kommen für eine gewisse Zeit. वो अपनी Und जरूरियात के तमाम सामान Etwas, मुहैया नहीं कर सकता, was temporär करवा ist, सकता है। kann nicht anderen Menschen oder anderen Schöpfungen, anderen Geschöpfen etwas geben, was sie benötigen. उसे खुद एक खुदा की जरूरत है जो हमेशा से Denn है और हमेशा diese Schöpfung selbst braucht einen Gott, ऐलान किया है nämlich jenen, der ewig seit jeher existiert und immer und ewig bleiben wird. Denn Allah sagt, er किया जा सकता है और किया जाना चाहिए। schafft die Wege, die für das Leben notwendig ये sind, वजह है und nur auf ihn darf vertraut से werden. समझ के Das ist der Grund und die Bedeutung von Samad. तो Dann फरमाता है hat der verheißene Messias उसको कोई angesprochen, Allah sagt, Lam Yalid, keiner ist sein Sohn und niemand ist sein Vater. लिहाजा उसका Das heißt, er ist frei von Familienzugehörigkeiten. Niemand kann ihm auch in der Familie gleich sein. कि लम यकुल Und viertens sagt Allah, उसके कामों में Lam yakullahu kufuwan ahad. Keiner ist ihm gleich in seinen Werken, in seinen Taten, in seinen Fähigkeiten. ताला जैसे Und wenn niemand ihm gleich sein kann ना ही काम in के seinen नताइज Tätigkeiten, dann kann auch keiner असरात पैदा करना die Kraft haben, किसी के बस die Ursachen und die Wirkungen hervorzurufen, ये जो आम दुनियादार die für etwas notwendig कामों का sind. नतीजा देख रहा होता है और बड़े फख्र से कहता है कि Auch मैंने ये कर ein दिया। normaler weltlicher Mensch schaut auf seine उसके भी जो नताइज पैदा हो Taten रहे und हैं, sagt, ich habe dies gemacht und jenes gemacht, aber die Wirkungen, die aufgrund seiner Taten kommen, das ist nicht in seiner Macht, तहत sondern diese Wirkungen geschehen aufgrund der Naturgesetze. जो मेहनत वो करता है Aufgrund der Naturgesetze bekommt der Mensch die Frucht seiner Arbeit, और रब भी है और रहमान भी है। denn उसकी रूबी er ist der Herr, er ist der Gnädige und seine Herrschaft und seine Gnade bekommt jeder Mensch. Wie unglückselig ist jeder Mensch, उसके करीब der anstatt Gott zu erkennen, seine Güte zu erkennen und ihm näher zu kommen, ihn anzubeten, फिर लेक्चर लाहौर sich von ihm entfernt. खुदा ताला की तौहीद और सब ताकतों के मालिक In dem Vortrag von Lahore hat der verheißene Messias al-Islam über die Kraft und Macht Gottes weiter erläutert अपनी खूबी und gesagt, फरमाता है im heiligen Koran कुल हुवल्लाहु sagt Allah über seine Kräfte, Kul huwallahu ahad, वलम युलद Allahu samad, वलम यकुल lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. वो खुदा है Dein Gott जो अपनी ist ज़ात jener और Gott, सिफ़ात में वाहिद है der in seinem Wesen und in seinen Eigenschaften einzig ist. ना किसी चीज Kein Wesen kommt ihm gleich und ist ewig. Und keine Eigenschaften können ihm gleich sein. Das Wissen des Menschen ist abhängig von einem Lehrer. वाले की जरूरत है Um Wissen zu erlangen, muss der Mensch महदूद है einen हासिल होगा Lehrer haben, der ihm lehrt. Und sein Wissen ist sehr beschränkt. खुदा ताला का इल्म किसी मौलम का Doch sein Wissen, das Wissen Allahs, हमा गैर महदूद benötigt nicht einen Lehrer गैर und ist महदूद भी है unerschöpflich und ist हवा की मुताज है बगैर हवा के unbegrenzt. और महदूद है Der Mensch braucht die Luft, um zu hören, ताकत से है und और महदूद नहीं
ist begrenzt, इंसान की aber बीमारी Allahs सूरज Hörkraft ist या किसी दूसरी unbegrenzt. रोशनी की मोहताज है और Das फिर मजबूर है Augenlicht des एक वक्त दे Menschen सकता है इंसान benötigt die Sonne, और benötigt खुदा das की Licht बनाई und ist begrenzt. ज़ाती रोशनी से है Doch गैर महदूद die Sehkraft Allahs ऐसा ही इंसान ist की von sich पैदा करने aus की und ist कुदरत unbegrenzt. किसी मादे की मोहताज Genauso ist die Kraft des Menschen, नीज etwas वक्त की मोहताज zu schaffen, और फिर महदूद zu schöpfen, लेकिन खुदा की पैदा करने की abhängig कुदरत von der Zeit ना und von किसी मादे की Mitteln मोहताज है und ist begrenzt. Doch Allahs Schöpfung und Kraft der Schöpfung ist zeitlos तमाम सिफात und ist unbegrenzt, बेमिसल व मानंद denn alle seine जैसे Eigenschaften कि उसकी कोई मिसल नहीं sind ohne Vergleich und ohne ihresgleichen. अगर एक सिफत में वो नाकस हो Genauso wie er keine Kinder hat, तमाम सिफात gibt में es auch नाकस keinen, der seine Eigenschaften besitzt. इसलिए उसकी तौहीद कायम नहीं हो सकती Denn wenn er in einer जब तक कि वो अपनी ज़ात Eigenschaft, की तरह अपनी wenn es in तमाम einer सिफात seiner को Eigenschaften einen बेमिसल Makel gäbe, gäbe es in allen seinen Eigenschaften einen मानते Makel. हैं कि इससे आगे आयत ममदूआ बाला की Dann sagt der verheißene Messias, खुदा न किसी का बेटा है der nächste Vers bedeutet, dass Allah weder der Sohn von irgendjemandem ist, noch einen Sohn hat, denn er ist unabhängig. Er braucht keinen Sohn und er braucht keinen Vater. Das ist die Einheit Gottes, das Tawhid, welches der heilige Koran gelehrt hat, welches die Grundlage des Glaubens ist. असली दलील देते हुए आप कुरान Dann शरीफ की एक आयत से ही इस्तेमाल erklärt der verheißene Messias al-Islam फरमाते हैं die Einheit कि फिर Gottes. बाद इसके उसके वहदहु ला शरीक होने पर एक अकली दलील Hernach फरमाई hat Allah gesagt, einen Beweis genannt, warum Allah der Einzige ist. Denn er sagt, Lau kana इल्लल्लाह fihima लफसदना ilahakum illallahu la fasadana. तो फिर अंबिया की आयत 23 है फिर Also, मा काना माहू मिन इलाह Ebenso sagt Allah, मोमिनून की आयत है Wama kana Allahu, आसमान में वजूद उसके in Suratul Anbiya sagt Allah, wenn es in den Himmeln कोई और भी खुदा होता und Erden दोनों बिगड़ जाते einen anderen Gott gäbe, dann würden beide sich खुदाइयों की एक दूसरे के बरखिलाफ streiten, बस इस फूट और sie इख्तिलाफ से würden gegeneinander arbeiten. Und aufgrund dieses Streits und Widerspruchs और नीज अगर würde die ganze Welt in Unfrieden sein. वाहिद उनमें से अपनी ही मखलूक Und wenn sie verschiedene Schöpfungen के hätten, आराम के लिए दूसरों को würden die Götter उनके nur आराम के लिए ihre eigene दूसरों का Schöpfung बर्बाद करना रवा रखता behüten und andere zerstören. सादे आलम ठहरता बस Das wäre ein Grund von starker, सवाल ही नहीं पैदा होता कि एक से von ज्यादा Unfrieden und es kann nicht mehr als einen Gott geben. कुरान करीम में इनका जिक्र है उनका जिक्र फरमाते हुए मुख्तसर वजाहत अपने फरमाई Dann erklärt der verheißene Messias al-Islam einige Attribute Gottes, die im Heiligen Koran erwähnt worden sind. कुरान शरीफ ने Und der बुलाया verheißene Messias al-Islam sagt, उसने ये सिफात लिखी jener Gott, zu dem der Heilige Koran uns einlädt, hat folgende Eigenschaften. Huwallahu allazi la ilaha illahu, alimul ghaibi wa shahada, huwa ar-Rahmanur Rahim. Er ist Maliki Yawmiddin, Malikul Quddus, Salamul Mu'minul Muhayminul Azizul Jabbarul Mutakabbir. Er ist Huwallahul Khaliqul Bari'ul Musawwirul Lahul Asma'ul Husna. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal arz, wa huwal Azizul Hakim. Ala kulli shayin qadir, Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Ujibu da'wat ad-da'i idha da'ani, Al-Hayyul Qayyum, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Also er ist jener Gott, der einzig ist und niemand ist anbetungswürdig außer ihm. Das wurde gesagt, wenn er nicht La Sharik wäre, dann würde die feindliche Kraft Oberhand über ihn gewinnen. Und seine Göttlichkeit wäre dahin. Dann sagt der Heilige Koran, dass es keinen Anbetungswürdigen außer ihm gibt. Das heißt, er ist so vollkommen und seine Attribute sind so vollkommen und sind so erhaben, dass man die
höchsten Vorstellungen an Eigenschaften, die ein Mensch sich vorstellen kann, die führen zu Gott. Und es wäre eine Ungerechtigkeit, jemand anderen ihm gleichzustellen. Dann sagte verheißene Messias, er ist Alimul Ghaib, das heißt, sein eigenes Wesen kennt nur er selbst. Niemand kann dieses Wesen umfassen. Wir können die Sonne, den Mond, die Körper betrachten, aber Gott können wir nicht betrachten in diesem Körper. Er ist Alim Shahada, das heißt, nichts verbirgt sich seinem Blick. Es ist nicht gestattet, dass er Gott genannt wird und nicht weiß, was die Schöpfung macht. Er hat den Blick auf jedes Wesen. Er weiß, wann der Tag des jüngsten Gerichts kommen wird und er alles vernichten wird. Nur er weiß, wann das passieren wird. Er kennt alle Mächte und alle Kräfte. Dann wurde gesagt, Huwa Rahman, er ist der Gnädige, also er gibt allen Geschöpfen vor ihrer Schöpfung aufgrund seiner Gnade Fähigkeiten, Mittel des Lebens, der Ruhe, wie die Sonne, die Erde, alle anderen Dinge, die der Mensch, die Schöpfung braucht. Bevor wir geboren worden sind, wurden diese geschaffen. Das wurde im Heiligen Koran Rahmaniyat genannt. Und Allah ist deswegen Rahman, also derjenige, der alle Bedürfnisse vorher schon bereitgestellt hat. Er ist Ar-Rahim. Er ist der Barmherzige. Also, er lässt die Fähigkeiten und den Fleiß seiner Schöpfung nicht vernichten. Er ist Malik Yawmiddin. Er ist der Richter und er entscheidet über die Herrschaft der Himmel und der Erde. Alles besitzt er in seiner Hand. Er hat nicht diese Herrschaft irgendjemandem übergeben, sondern er selbst ist der Richter und der Herrscher und der König. Dann heißt es Al-Malikul Quddus. Er ist der heilige König. Kein Makel besitzt er. Denn menschliches Königtum ist voller Makel, voller Mängel. Jeder König hat Makel und Schwächen. Zum Beispiel, wenn das ganze Volk flieht, dann wird er nicht mehr ein König bleiben. Oder wenn beispielsweise das Volk an Hunger stirbt, dann kann er auch nicht mehr König bleiben, weil niemand ihm Geld geben wird, mit dem er lebt. Wenn das Volk anfängt, ihm Rede und Antwort zu stellen, was kann er dann sagen, wenn das Volk sich gegen ihn wendet? Genau das ist es doch, was heute in den Ländern passiert. Dieser Unfrieden. Völker und Könige streiten sich, Völker und Herrscher streiten sich. Das ist aber nicht das Königtum Allahs. Er kann alles sofort vernichten und er kann sofort andere Schöpfungen hervorbringen. Wenn er nicht ein solcher Schöpfer wäre, dann würde sein Königtum nicht weitergehen. Wie würde er dann weitere Menschen hervorbringen? Das wäre ein Makel an seiner Göttlichkeit. Die Menschen glauben, es gibt Menschen, die glauben, dass dies nicht so ist.
और अपनी खुदगर्जी के वक्तों पर जब देख Die Gesetze der Welt sind voller Makel चारा नहीं und müssen geändert werden शीरे und sind voller Ungerechtigkeit. जुल्म Und viele Herrscher sind ungerecht. Ohne Ungerechtigkeit regieren sie nicht. माँ का दूध पी रहे हैं आजकल भी अब देखने जो जुल्म हो रही है Sie जुल्म हो रहा है üben sich in Ungerechtigkeit so, als würden sie Milch trinken, als wäre das so normal wie das Trinken von Milch. सरबराहान की तरफ से इसी तरह हो रहा है Tun sie Ungerechtigkeit. Genauso passiert es heute von den Herrschern und किश्ती के सवारों को तबाही में डाल दिया जाए और हलाक किया जाए Regierenden को तो ये इस der तरह Welt. नहीं आता ये पेश नहीं आना चाहिए Allah muss बस अगर खुदा sich nicht beschützen vor seinem Volk. आदम से पैदा करने वाला ना Wenn Allah alle Mächte und Kräfte besitzt und er nicht, कुदरत की जगह wenn er लेता nicht von ewig leben würde und seit jeher alles geschaffen hätte, dann wäre er ein schwacher Herrscher. तमाम कुदरतों के साथ सच्चे इंसाफ पर चल रहा है Allah फिर फरमाया अस्सलाम यानी वो खुदा ist voller Gerechtigkeit, और मसाइब er ist voller Frieden, er ist Salam. वाला है इसके माने भी ये जाहिर हैं Das heißt, er gibt Frieden. वो आप ही Das मुसीबत में bedeutet, पड़ता, लोगों के हाथों से wenn मार er selbst और अपने इरादों में नाकाम रहता तो इस बद नमूने को देखकर nicht erfolgreich दिल तसल्ली wäre, dann könnten auch andere nicht erfolgreich sein चुनांचे अल्लाह ताला बात und die Hoffnung haben, dass Gott je erretten wird. Deswegen sagt Allah über die falschen Götter, لا يخلقوا ذبابا ولا اجتمعوا له وإن يسلبهم هم الذباب شيئا لا يستنقذوا ضعف الطالب والمطلوب وما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز जिन लोगों को तुम खुदा बना बैठे हो वो तो ऐसे हैं कि अगर सब मिलकर एक मक्खी पैदा करना चाहें diejenigen, die ihr zu Göttern gemacht habt, sie können nicht einmal eine Fliege schaffen, wenn sie das auch sich gegenseitig unterstützen würden, sondern sie können nicht einmal von einer Fliege etwas wegnehmen, wenn diese von ihnen etwas wegnimmt. Denn sie sind schwach. Ist ein Gott denn so? Nein, Gott besitzt alle Kräfte, denn er ist das Wesen, das nicht gefasst werden kann. Solche Menschen, die diesen Fehler begehen, erkennen nicht Gott. Sie wissen nicht, wie Gott sein muss. Dann sagt Allah, er ist der Gewährer des Friedens und er gibt Beweise für sein Wesen, Zeichen für sein Wesen. Das heißt, jemand, der wirklich an Gott glaubt, kann nicht in irgendeiner Versammlung verspottet werden. Und er wird auch nicht vor Gott verspottet, denn er hat Beweise. Er hat keinen künstlichen Gott. Aber jemand, der einen künstlichen Gott hat, ist voller Makel und wird verspottet und möchte seine Fehler bedecken. Er ist Al-Muhayminul Jabbarul Mutakabbir. Das heißt, er beschützt alle. Er ist Herrscher über alle. Und sein Wesen ist unabhängig. Dann hat Allah gesagt, weiter im Heiligen Koran, er ist jener Gott, welcher die Körper geschaffen hat, welcher die Seelen geschaffen hat, welcher die Menschen in dem Mutterleib geschaffen hat, vor der Geburt des Kindes. Wenn das Kind im Mutterleib ist, gibt er ihm ein Aussehen. Alles Gute, was man sich erdenken kann, kommt von ihm. Dann sagt Allah weiter, heilig ist sein Name sowohl die Schöpfung im Himmel, heiligt seinen Namen, als auch die Schöpfung auf der Erde. Das heißt, es gibt auch im Himmel eine Schöpfung und auch diese außerirdischen Menschen, außerirdischen Geschöpfe lobpreisen Allah. Es gibt also außerirdisches Leben und Allah ist voller Macht. Das heißt, das ist eine Hoffnung für die Betenden,
dass sie Gott erlangen können. Er ist Rabbil Alamin, दावत दाए ज़ादान Ar-Rahman, Ar-Rahim, Malik Yawmiddin, तमाम आलमों Mujibu Dawat Da'i Zadani. Das heißt, er ist der Herr, रहमान der die Herrschaft über alles hat. Er ist Rahman und Rahim und er ist der Herrscher am Tage des jüngsten Gerichts. Nur er hat diese Befugnis. Er hört, wenn der Rufende ihn ruft. Das heißt, er erhört die Gebete. Dann sagt Allah, तमाम जानों की जान er ist Hayy und Qayyum. Das heißt, der ewig Seiende und derjenige, der alles am Leben hält. जिंदगी के बारे में भी Er ist ewig und wird ewig bleiben. Wenn er dies nicht wäre, फरमाया कि वो dann kann er sogar vor uns ना वो किसी का बेटा ना sterben. कोई उसका बेटा Er ist der einzige Gott. उसके बराबर और ना कोई Er ist nicht der Sohn irgendjemandes, noch hat er einen Sohn. Und niemand ist ihm gleich. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, काम की असल गरज यही है कि वो हकीकत जो लफ्ज़ die eigentliche Bedeutung der Gebote des Islam ist, dass im Wort Islam eine Bedeutung steckt, welche der Mensch erkennen muss. कहीं उसके हुस्न जमाल को दिखाती हैं, कहीं उसके एहसानों को याद दिलाती हैं, क्योंकि Es किसी gibt की Zeichen, die die Schönheit Gottes zeigen möchten, die Zeichen seiner Majestät. और या एहसान के Denn nur durch seine Schönheit oder durch seine Güte kann man तमाम खूबियों के लिहाज से jemanden lieben. वाहिद ला शरीक है। Liebe entspringt also nur aufgrund von Schönheit oder von Güte. मजमा है Er ist Wahid la Sharik, er hat keinen Mangel, er ist die Quelle aller vollkommenen Attribute, er besitzt alle vollkommenen Attribute हर पाक कुदरत के und er ist die Manifestation aller heiligen Kräfte हर चीज जो पैदा करने वाला und er ist die Quelle और सच und die Ursache jeglicher Schöpfung तमाम फैज उसी से und er ist die Quelle jeglichen और Segens. मालिक है तमाम जजा सजा का और मर्जा है Er ist der Herrscher तमाम काम जो है तमाम am Tage des jüngsten की Gerichts तरफ लौटने वाले हैं und alles kehrt zu ihm zurück. नजदीक है बावजूद दूरी के और दूर है बावजूद नजदीकी Er ist nah, obwohl er fern ist, und er ist fern, obwohl er nah ist. कि उसके नीचे कोई और Er ist ganz oben, aber man kann nicht sagen, dass irgendjemand unter ihm ist. और सब चीजों से ज्यादा पोशीदा है Das heißt, er ist so nah. उससे कोई ज्यादा Er ist am größten, अपनी जात doch man kann nicht sagen, हर एक चीज उसके साथ जिंदा है dass es jemanden gibt, der versteckter ist als er. Alles lebt durch ihn. जिंदा रखने Das ist die Bedeutung von Al-Hayy. Er ist nicht nur selbst lebendig, sondern er उसके साथ gibt auch Leben. Er ist aus sich selbst seiend und alles existiert aufgrund von ihm. को उठा रखा Er hat alles in seiner Hand und niemand kann ihn in seiner Hand चीज haben. नहीं जो उसके बगैर खुद ब खुद पैदा हुई है या उसके बगैर खुद ब खुद Nichts ist ohne ihn entstanden oder kann ohne ihn weiterleben. मगर नहीं कह सकते कि कैसा ये आता है Er ist वो आसमान और जमीन के की हर एक चीज का नूर है और हर एक नूर उसी के हाथ से चमका das Licht des Himmels und der Erde तो है und alles Licht entspringt तमाम ihm. आलमों का परवरदिगार है कोई रूह नहीं Er ist der न पाती हो और खुद ब खुद हो Herrscher किसी रूह की कोई कुव्वत नहीं जो und उससे der Herr हो और खुद ब खुद हो aller Schöpfung. और उसकी रहमतें Nichts kann ohne ihn sein. Seine Gnaden sind zweierlei Art. Einmal jene, welche ज़मीन और आसमान और ohne das Dazutun und ohne die Bemühung des Menschen da sind. Das heißt Sonne, Mond, Sterne, Wasser, Feuer, Luft आराम के लिए बनाए und alles, was der Mensch braucht zum Leben, सही जिन चीजों für seine Ruhe. Die wurden vor ihm geschaffen. हमारी पैदाइश से पहले ही हमारे लिए मुहैया की गई Alles, was wir zum Leben benötigten, waren für uns vorhanden, bevor wir in diese Welt kamen. अमल था Und wir waren nicht hier und diese Dinge waren schon da. या जमीन Die Sonne ist nicht aufgrund von unserem Dazutun entstanden oder die Erde नेक काम जो ऐसे ist nicht aufgrund von irgendeinem रहमत है जो इंसान einem guten Werk von uns entstanden. हो चुकी है Das ist die Gnade Gottes, welche vor der Geburt des Menschen schon da war, die nicht aufgrund irgendeiner Tat von Menschen vorhanden ist. Die zweite Art von Gnade एक अमल करो ist die aufgrund von Taten. उसकी जजा देता है Wenn du etwas Gutes tust, dann gibt dir Allah अपने बयान फरमाया den Lohn dafür. Das ist die zweite Art der Gnade, पहुंचने के लिए die Barmherzigkeit. रास्ता है इस जमाने में
Und der verheißene Messias sagt, es gibt nur einen Weg, um zu Gott zu kommen. Und das ist der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sein Wesen. Der verheißene Messias sagt, jener vollkommene Gott und hat alles kniet vor ihm nieder. Durch seine Hand ist alles entstanden, mit all seinen Fähigkeiten und Kräften. Und nur durch ihn sind die Dinge am Leben. Und nichts entzieht sich seinem Wissen und seiner Macht. Nichts entzieht sich seiner Schöpfung. Und tausende Lobpreisungen und Segnungen seien auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, durch den wir den lebendigen Gott erkannten, welcher sich selbst offenbart hat durch sein Wort und zeigt, dass er da ist und uns Zeichen zeigt und seine Kräfte zeigt und sein leuchtendes Gesicht zeigt. Wir haben einen solchen Propheten erkannt, der uns Gott erkennen ließ. Und wir haben einen solchen Gott erkannt, der durch seine vollkommene Kraft alles geschaffen hat. Seine Majestät und seine Kraft ist so groß und nichts hat Schöpfung gefunden ohne ihn. Und nichts kann ohne ihn leben. Er ist unser lebendiger Gott mit tausenden Segnungen und unzähligen Kräften und unzähliger Schönheit und unzähliger Güte. Es gibt keinen Gott außer ihm. Über solche Menschen, die nicht an Gott glauben, sagt der verheißene Messias sallallahu das Wesen Gottes ist, kann nicht gesehen werden, ist verborgen. Und der Mensch kann nicht durch seine eigene Kraft Gott erkennen. Denn das Wesen ist verborgen und versteckt. Man kann nicht durch seine Vernunft Gott erkennen. Denn die Atheisten versuchen durch ihre Vernunft Gott zu erkennen und sagen, dass es keinen Gott gibt und gebrauchen nur den Verstand, um nach Gott zu suchen. Aber der verheißene Messias sagt, man kann nicht durch seinen eigenen Verstand Gott erkennen, durch seine eigene Kraft Gott erkennen, durch seine Beweise Gott erkennen. Es gibt keine vollkommenen, vernünftigen oder auf Vernunft basierende Beweise, denn die Vernunft ist sehr begrenzt. Sie begrenzt sich nur auf dieses Universum und kann nur zu dem Schluss kommen, dass es einen Schöpfer geben muss. Aber sie kann diesen Schöpfer nicht erkennen. Alleine die Notwendigkeit eines Schöpfers ist etwas anderes als jene Überzeugung, dass es einen Gott gibt. Dass es ihn wirklich gibt, das ist eine andere Stufe. Dass es einen Gott geben muss, ist eine andere Stufe, aber dass es einen Gott gibt, ist eine andere Sache. Und die Vernunft kann nur zu dem Schluss kommen, dass es einen Gott geben muss. Und das ist eine sehr begrenzte Methode. Und ein Philosoph oder ein vernunftbasierter Mensch kann nicht durch seine eigene Vernunft nur Gott erkennen, sondern solche Leute, die das versuchen, nur durch ihre Vernunft Gott zu erkennen, sie werden zu Atheisten. Denn es bringt nichts, nur auf das Universum zu schauen. Sie denken sehr stark nach. Sie sind Wissenschaftler. Sie denken über das Universum nach, über die Himmel, über die Erde, über die Wissenschaften. Aber viele von ihnen sind Atheisten, wie wir das auch heute sehen. Denn sie haben keinen Nutzen daraus gezogen. Sie gebrauchen nur ihre Vernunft und lachen über die Mächte Gottes. Was passiert als Folge? Sie verspotten die Propheten, die verspotten die heiligen Menschen, die Gott erkannt haben. Und dann sagt der verheißene Messias, es gibt tausende Sachen in der Welt, die unnützlich erscheinen,
und die aufgrund unserer Vernunft unnützlich erscheinen und absurd erscheinen. Wie bedauerlich, dass diese Menschen nicht wissen, denn ihre Vernunft war nicht in der Lage, Gott zu erkennen. Deswegen glauben sie, dass es keinen Gott gibt. Wie bedauerlich sind diese unwissenden Menschen. Sie wissen nicht, dass nur weil sie das nicht wissen können, es kann nicht sein, dass es deswegen keinen Gott gibt. Es gibt Hunderttausende solcher Menschen, die sich als Wissenschaftler und Philosophen bezeichnen. Und heutzutage sind es Millionen. Es gibt Millionen Menschen, die genau deswegen Gott leugnen und nicht erkennen. Denn ihre Spiritualität ist vollkommen leer. Sie glauben nicht an Gott, wenn sie ein Argument hätten, dann würden sie nicht Gott leugnen. Und sie würden nicht Gott verspotten, wenn sie einen wissenschaftlichen Beweis hätten, dass es einen Gott gibt. Und sie würden dann nicht Gott verspotten, so wie sie das heute tun, die meisten Menschen in der Welt. Ein Mensch kann nicht in dem Boot der Philosophen Erlösung finden oder nur oberflächlich durch Wissenschaft Gott erkennen. Ihr werdet also keine Erlösung finden, wenn ihr das alleine tut, sondern ihr werdet erfolglos bleiben. Ihr werdet nicht von dem Wasser Gottes trinken. So denkt darüber nach, wie schlimm dieser Gedanke ist, dass man ohne den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht Gott erkennen kann. Dieses Mittel ist der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, durch den man Gott erkennen kann. Und nur durch ihn kann man Erlösung erlangen. O ihr unwissenden Menschen, solange ihr nicht an seine Einheit glaubt, könnt ihr nicht Gott erkennen. Und die Einheit Gottes könnt ihr nur durch den Gesandten bekommen, nämlich so wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Atheisten Arabiens tausende Zeichen gab und ihnen Gott erkennen ließ. Und bis heute kann der vollständige Gehorsam des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vor den Atheisten gelegt werden und sie können dadurch Gott erkennen. Solange kann also keine wirkliche Einheit Gottes in dem Herzen Einzug erhalten, bis nicht dieses Mittel verwandt wird. Diese Einheit Gottes könnt ihr nur durch den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erhalten. Dann hat der verheißene Messias al-Islam, um die Menschen die Überzeugung Gottes zu geben, gesagt, unser Gott besitzt viele Eigenschaften, doch nur jene können diese sehen, die sich Gott angeschlossen haben. Jene, die nicht ihm treu sind, können ihn nicht erkennen. Wie unglückselig ist jeder Mensch, der nicht weiß, dass er einen Gott hat, der allmächtig ist. Unser Schatz ist unser Gott und unsere höchsten Genüsse liegen im Gott, denn wir haben ihn gesehen und jegliche Schönheit haben wir in ihm vorgefunden. Dieser Schatz ist wert, genommen zu werden, auch wenn man dafür sein Leben hergeben muss. Und diesen Diamanten muss man erlangen, auch wenn man dafür sein ganzes Leben dahin gibt. O ihr Menschen, ihr sollt zu dieser Quelle rennen, die euch bewässern wird, denn das ist die Quelle des Lebens, die euch erretten wird. Wie soll ich diese frohe Botschaft in den Herzen der Menschen einpflanzen? Mit welcher Trommel soll ich
die Menschen dazu einladen, dass das euer Gott ist, damit die Leute hören? Und mit welcher Medizin soll ich euch behandeln, damit eure Ohren geöffnet werden dafür? Möge Allah Ta'ala uns die Kraft geben, dass wir die Botschaft jenes lebendigen Gottes, die der Imam dieser Zeit und der wahre Liebende des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gebracht hat, mögen wir diese Botschaft der ganzen Welt übertragen, weitergeben und der Welt sagen und zeigen, dass es einen lebendigen Gott gibt, der auch heute seine Zeichen zeigt und die Gebete erhört. Ihr sollt zu ihm kommen und mögen auch wir diesen Gott erkennen und eine lebendige Bindung zu ihm eingehen und diese Lehre befolgen und und ihm dienen und seine Eigenschaften erkennen, seine Segnungen erhalten und mögen auch unsere Kinder und unsere Nachkommenschaft immer vor jeglicher Art des Götzendienstes frei bleiben. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر